1871 wurde die Großbäckerei Mestemacher gegründet. Und seitdem, seit über 150 Jahren, beliefert man Brotspezialitäten nach Deutschland und in die ganze Welt. Was ist das Erfolgsrezept eines so lange existierenden Familienunternehmens und welchen Stellenwert haben Gleichstellung und soziales Engagement im Unternehmen? Darüber sprechen wir heute, unter anderem mit Ulrike Detmers, der geschäftsführenden Gesellschafterin. Herzlich willkommen bei 50 German Leaders. Frau Detmers, über 150 Jahre. Sie zählen zu den ältesten Familienbäckereien Deutschlands. Was ist Ihr Erfolgsrezept? Unser unternehmerischer Erfolg basiert auf 4 Säulen. Die erste Säule ist die Regionalität. Konsumentinnen und Konsumenten vertrauen regionalen Herstellern. Die zweite Säule ist unsere Gesundheitsorientierung. Unser Produktportfolio tut dem Körper gut, hat eine günstige Nährwertbilanz. Die Säule 3, die ist charakterisiert dadurch, dass unsere Produkte convenient sind und hygienisch verpackt sind. Man muss da nicht noch mit dem Messer dran rumschnibbeln am Brot, das ist vorgeschnitten. Und die 4. Säule, das ist unsere Philosophie: Denke global, handle regional. Wir können auf die Art und Weise unsere Produkte eben auch made in Germany weltweit exportieren und haben dadurch auch eine sehr hohe Exportrate von 30%. Wie hat sich Ernährung denn verändert? Welche neuen Trends haben sich im Laufe der Jahre entwickelt? Die gesundheitsorientierte und die umweltbewusste Ernährung spielt eine große Rolle. Die jüngeren Generationen favorisieren, präferieren vegane und vegetarische Produkte. Und Mestemacher gehört zu den Produzenten eben von rein pflanzlichen Produkten. Fast all unsere Produkte sind vegan, ein kleiner Anteil ist vegetarisch. Jetzt ist ja Brot etwas typisch Deutsches. Wie positionieren Sie sich auf dem internationalen Markt? Die Voraussetzung dafür, dass wir so einen hohen, über 30%igen Auslandsanteil am Umsatz haben, der Grund ist der, dass unsere Produkte natürlich haltbar gemacht werden. Sie werden nach dem Verpacken nochmal erhitzt und dadurch keimfrei gemacht und haben dann ein MHD von 6 Monaten bis zu einem Jahr. Frau Meester, Sie sind die Produktionsleiterin. Wie macht man einen Sauerteig? Dazu nutzen wir ein ganz klassisches Verfahren, was schon seit Jahrhunderten in der Brotherstellung genutzt wird. Und das ist ein 3-Stufen-Sauerteig. Das heißt, das ist ein Anstellgut, ein Grundsauer und ein Vollsauerteig. Und aus dem Vollsauerteig entsteht dann nachher das fertige Brot. Jetzt sind Ihre Brote ja ziemlich lange haltbar, bis zu 6 Monate ungeöffnet. Wie erzielen Sie diese lange Haltbarkeit? Wir schneiden die Brote und verpacken diese dann in Folie. Und nach dem Verpackungsprozess wird das Ganze nochmal schonend erhitzt und dadurch gewähren wir dann diese lange Haltbarkeit. Wir verarbeiten hier nur Roggenvollkorn und wir bekommen den Roggen als ganzes Korn angeliefert und schroten diesen in unserer eigenen Mühle zu Roggenschrot. Das heißt, das ganze Korn wird verarbeitet, alle Nährstoffe sind noch vorhanden und dadurch ist das Brot sehr nährstoffreich und hat viele Ballaststoffe, was immer gut ist für die Gesundheit und für die wertvolle Ernährung. Wir sind heute in der Backstube des westfälischen Pumpernickels. Er wird auch als das schwarze Gold der Westfalen bezeichnet. Er schmeckt leicht süßlich und herb zugleich. Er ist leicht klebrig und es gibt nichts Vergleichbares auf der ganzen Welt. Das Brot wird nicht gebacken, sondern es wird in Dampfröhren gegart und dadurch wird es sehr schön feucht, klebrig und dazu kommt dann eben auch dieser typische herbe Roggengeschmack. Diese Kombination ist charakteristisch für westfälischen Pumpernickel. Ich bin Dietmar Schnell, bin hier im Standort Lippstadt der Betriebsleiter. Wir produzieren hier am Standort westfälischer Pumpernickel. Der besteht aus Roggenschrot, welches zu Sauerteig und Brühstück verarbeitet wird und anschließend zu einem Pumpernickelteig verknetet. Dieser wird dann abgefüllt in Backbatterien und bei niedriger Temperatur, ca. 20 Stunden, gebacken.
Wir produzieren bis zu 50 Tonnen Brot am Tag. Dieses ist Pumpernickel- und Vollkornbrot. Die Pumpernickel sind eine regionale Spezialität und dieser Pumpernickel wird in die ganze Welt verschickt. Vor welchen Herausforderungen stehen denn Familienunternehmen als Säule der deutschen Wirtschaft heutzutage? Die größte Herausforderung ist, dass die Babyboomer-Generation in Rente geht und es kommt darauf an, diese Lücke mit qualifizierten Unternehmertalenten zu füllen. Und das ist das, wo ich die größte Schwierigkeit drin sehe. Und die Familienunternehmen selber sind innovativ, sie sind leidenschaftlich, sie sind marktorientiert und es ist unglaublich wichtig, dass wir auch für die Zukunft Fach- und Führungskräfte kriegen, die diese Unternehmerleidenschaft mit Leib und Seele verkörpern. Gesellschaftliches Engagement, besonders das Thema Gleichstellung. Erzählen Sie uns, was Sie da machen und wieso Ihnen das so am Herzen liegt. Seit 2000 fördern wir die Gleichstellung von Frau und Mann und wir fördern die Vereinbarkeit Beruf und Familie. Und ich bin fest der Überzeugung, dass Mann und Frau im Team am besten agieren. Was ist Ihre Unternehmensstrategie für die nächsten 5 Jahre? Wir wollen weiter wachsen. Wir planen Produktinnovationen. Wir planen weiter arbeiten zu wollen an unserem Arbeitgeber-Image. Wir wollen Best-of Fach- und Führungskräfte haben, denn nur mit denen können wir auch langfristig erfolgreich sein.